Verehrte Anwesende, liebe Gäste, Ehrengäste, Kvod Rabbanim, die Teilnehmer des heutigen Podiums, zu meiner Rechten Martin Brunschwig-Graf, Präsidentin der Eidgenössischen Kommission gegen Rassismus. Frau Brunschwig-Graf ist in Fribourg geboren und lebt in Genf, wo sie politisch sehr aktiv ist, Präsidentin der Liberalen Partei, gehörte dem Genfer Großen Rat an und war 1993 bis 2005 dem Staatsrat, nicht dem Großen Rat, das ist eine Basler Eigenheit, dem Staatsrat, 2003 bis 2011 Mitglied des Nationalrats und wo sie der Außenpolitischen Kommission, der Finanzkommission und vielen weiteren Kommissionen angehörte. Sie ist Ökonomin und setzt sich auch sonst für sehr viele humanistische Zwecke ein. Zu meiner Linken Ariel Müsikant, in Israel geboren, in Wien seit seinem 4. Lebensjahr aufgewachsen, Medizinstudien, heute im Immobilienbereich tätig und vor allem auch lange Jahre Präsident der israelitischen Kultusgemeinde Wien, Vorstandsmitglied des Dokumentationsarchivs des österreichischen Widerstandes und vor allem auch Vizepräsident des Europäisch-Jüdischen Kongresses und da eigentlich in den aktuellen Debatten voll auch drin, immer wieder auch sehr pointierte Äußerungen zur Politik, europäischen Politik, Beschneidungsverbot, auch zur österreichischen Politik, die auch nicht ganz ohne ist. Wir werden etwa 30 Minuten, 40 Minuten hier Zeit haben, die aktuelle Situation zu debattieren. Und als wir der SIG dieses Thema gewählt hat, haben wir natürlich nicht gewusst, es ist immer aktuell leider, wie aktuell es ist. Die Wahlen vom Sonntag, die schrecklichen Ereignisse in Brüssel, andere Dinge der letzten Wochen und Tage. Der Anlass, es wurde gesagt, eigentlich des Podiums auch der Antisemitismusbericht des SIG, und da wäre das schon meine erste Frage. Morgen auch die Berichterstattung wird gesagt, auch in diesem Bericht, eine Häufung antisemitisch motivierter Übergriffe und das Erstarken extremistischer Bewegungen in großen Teilen Europas verunsicherten in den letzten Jahren viele Jüdinnen und Juden. In der Schweiz hingegen werden weniger antisemitische Vorfälle registriert, die rechtsextreme Szene stagniert. Frau Brunschwig-Graf, ist die Schweiz ein Sonderfall oder wie vorher gesagt wurde, eine Insel der Seligen? Non, je dirais qu'aucun pays n'échappe à l'antisémitisme, et je ne crois pas que la Suisse soit un Sonderfall. Je crois qu'effectivement, nous vivons dans un pays où les tensions sociales sont en général moins fortes qu'ailleurs, et ceci explique cela. Mais il est vrai que suivant les chiffres qu'on peut prendre par rapport à l'antisémitisme, on peut arriver à des résultats différents, et on peut aussi arriver à des résultats différents suivant les années. On constate aujourd'hui que dans les chiffres des rapports, on a des actes qui sont rarement violents pour ce qui est de l'année 2013, mais il y a pu avoir dans le passé aussi des manifestations. Et d'autre part, on voit qu'en Suisse, comme ailleurs, il peut y avoir des pointes d'antisémitisme qui apparaissent, et notamment lorsqu'il se passe quelque chose en Israël, on voit apparaître aussi en Suisse des réactions de ce type-là. Non, on n'est pas protégé, même si c'est un pays dans lequel les Juifs et les Juives vivent plutôt dans le calme et la sérénité, mais il n'en reste pas moins que le danger existe, comme il existe ailleurs. Also Sie würden mit anderen Worten sagen, die ökonomische Lage in der Schweiz, die besser ist als im Rest Europas, schützt uns. Oder das ist der Unterschied? Je dirais que un des facteurs qui peut créer de l'antisémitisme, et on l'a vu notamment dans les études internationales quand il y a la crise monétaire, où les accusations deviennent très violentes et où les pays, c'est l'exemple de la Grèce par exemple, subissent ou doivent subir des crises de rigueur ou des mesures de rigueur très fortes. Pour la population, chercher un bouc émissaire ou pour une partie de la population peut aussi aboutir à désigner les Juifs. On a entendu tout à l'heure le président de la communauté rappeler quels étaient, de la fédération rappeler quels étaient les schémas et les clichés. Dans les schémas et les clichés, et on le voit dans les enquêtes, il y a aussi les Juifs sont responsables d'une crise économique internationale. C'est d'ailleurs ce qui se passait à l'aube malheureusement de la Deuxième Guerre mondiale aussi. Donc ces clichés-là existent et ils sont exacerbés à partir du moment où des populations doivent vivre des plans de rigueur qui les touchent dans leur vie personnelle très fortement. Herr Müsikant, Sie kommen aus einem Land, wo jetzt gerade ein großer Prozentsatz für eine, sagen wir, Partei rechts der Mitte gewählt hat, die nicht ganz frei ist von antisemitischen Stereotypen. Sie sind in Wien nahe an Budapest.
wo ja der Antisemitismus ein großes Thema ist zurzeit. Wenn Sie von dieser Perspektive in die Schweiz hineinschauen, was sehen Sie da? Laissez-moi d'abord vous remercier pour cette invitation. C'est vraiment un honneur d'être ici. Et laissez-moi aussi de vous transmettre les salutations du Congrès juif européen, où Herbert et moi sommes les vice-présidents, et je suis très ravi d'être ici. À part ça, gestatten Sie mir zunächst einmal ein bisschen zu widersprechen. Nicht die Schweiz skurrilerweise ist eine Insel der Seligen, sondern die deutschsprachigen Länder Europas. Ein ganz absurdes Phänomen. In Österreich, Deutschland und der Schweiz ist der Antisemitismus derzeit am schwächsten spürbar. Aber lassen wir uns bitte nicht täuschen. Wir leben in einem globalisierten Europa und was noch nicht ist, kann noch werden. A und B, die Zahlen sind eindeutig steigend, auch bei uns. Es ist nur eine Frage der Umfragen und es ist eine Frage der Registrierung der Vorfälle. Die Zahlen verdoppeln sich im Schnitt in allen Ländern des deutschsprachigen Europas. Und das hat nichts mit der EU zu tun. Es hat auch damit zu tun, dass es uns wirtschaftlich besser geht. Es hat auch damit zu tun, dass die Arbeitslosenzahlen bei uns die niedrigsten in Europa sind und das Wirtschaftswachstum bei uns noch ein bisschen funktioniert. Das, was sich in ganz Europa derzeit abspielt, schwappt auch zu uns hinüber, weil der Antisemitismus in seinen verschiedensten Formen auftritt. Was wären das für Formen? Sie haben mir im Vorgespräch schon gesagt, da müsste man differenzieren. Also man muss aufhören, den gesamten Antisemitismus in einen Topf zu werfen. Es gibt den alten rechtsextremen Antisemitismus, es gibt den Antisemitismus, der aus muslimischen Bevölkerungsgruppen kommt, und es gibt den Antisemitismus, der mit der neuen Kampagne gegen Israel, mit der Delegitimisierung des Staates Israel, man nennt das im Fachjargon BDS, aber das ist im Grunde genommen und Sanctions, es ist in Wirklichkeit nichts anderes als eine neue Form des Antisemitismus, der vor allem von linken Gruppen propagiert wird. Ich sage nicht, dass jede Kritik an Israel Antisemitismus ist, aber sehr viel von BDS ist antisemitisch. Wo ziehen Sie da die Grenze? Ich meine, das ist ja eine der Debatten. Ich ziehe die Grenze dort, wo man mit zweierlei Maß misst. Wenn man nämlich Israel ständig und nur Israel kritisiert und zu Syrien nichts sagt, zu der türkischen Besetzung von Zypern nichts sagt, zur Westsahara nichts sagt, zu Ukraine nichts sagt, zu all diesen Dingen schweigt und dann ununterbrochen nur Israel an allen und überall die Schuld gibt, dann ist das eine Form von Ungleichgewicht, der für mich antisemitisch ist. Und wenn man versteckt im Grunde genommen die Zerstörung des Staates Israel verlangt, dann hat das mit einem Wunsch nach Frieden und nach Ausgleich im Nahen Osten nichts zu tun. Und jede dieser drei Formen des Antisemitismus tritt in den verschiedenen Ländern Europas anders auf. Sie können Frankreich nicht mit Ungarn vergleichen, obwohl die Umfragen von der FRA fast ident sind. Aber es ist eine ganz andere Art des Antisemitismus. Sie können Schweden nicht mit Spanien vergleichen, obwohl die Prozentsätze sich dort ähneln, aber der Hintergrund des Antisemitismus ein ganz anderer ist. Sie wollten was sagen, stimmen Sie mit dem überein, mit dieser Analyse, die verschiedenen Formen? En grande partie, je suis d'accord. La limite avec la discussion sur Israël est toujours très difficile à poser. Oui. Et de savoir si c'est antisémite et pas, il y a des fois où on en est sûr, et il y a des fois où on en doute, et Absolument. il y a des fois où ça ne l'est pas du tout. Oui. Et c'est vrai que critiquer en soi le gouvernement israélien n'est pas une expression antisémite, et on doit le dire aussi clairement. Mais il y a une forme d'antisémitisme qui, pour moi, traverse les âges. Et je ne sais pas comment la formuler parce qu'en termes scientifiques, je n'ai pas de mot exact pour ça, mais je dirais que c'est presque un antisémitisme social qui existe. Et lorsque je pense même à la Suisse notamment, ou à d'autres pays, il y a une espèce de réaction profonde à l'égard des Juifs qui reste à travers les générations et à travers les siècles, on va même dire, et qu'on trouve dans la société
comme quelque chose En qui est allemand, ça presque s'appelle normal. mit der Muttermilch Voilà. mitgegeben. Il y a, et on le sent, et c'est probablement la forme qui s'exprime de façon la plus souple, c'est probablement celle qui est la plus présente dans la durée, parce qu'elle fait partie d'un phénomène culturel qu'on se transmet par le vocabulaire, par les remarques que l'on fait, mais c'est probablement aussi la forme qu'on reconnaît peut-être le moins volontiers lorsqu'il y a une enquête. Et pour reprendre la question du début avec la Suisse, on sait qu'en Suisse, quand on fait des sondages sur des votations, par exemple, toutes les questions qui portent sur quelque chose qui a plus à faire avec une position où la morale a quelque chose à voir, où le politiquement correct a quelque chose à voir, les gens ne répondent pas nécessairement très sincèrement. Et on le voit ensuite, on l'a vu dans certaines votations, les résultats étaient très différents des réponses qui étaient données et les résultats beaucoup plus mauvais. Et dans le cas des enquêtes sur l'antisémitisme, il faut aussi peut-être se poser ce type de questions. Est-ce que les gens qui donnent les réponses donnent toujours les bonnes réponses ? On le voit aussi à travers d'autres enquêtes qui, elles, portent sur les stéréotypes où les réponses peuvent être différentes et les pourcentages plus importants. Sie sprechen zwei Dinge an, der latente Antisemitismus, also wie man früher sagte, das gute alte Risches, das einfach da ist, und auch die Frage der Umfragen. Erlauben Sie mir nachzuhaken, 10% vehemente Antisemiten bei einer Umfrage vor etwa 10 Jahren, GFS, etwa noch zusätzliche 20-25% eben, die diesen latenten Antisemitismus, wo man festgestellt hat. Diese neueste Umfrage der Anti-Defamation League stellt in der Schweiz, das wurde auch vorher angesprochen, 26% fest, im gesamteuropäischen Durchschnitt 24%. Was ist von solchen Zahlen, von einer solcher Zunahme beziehungsweise überhaupt von solchen Zahlen zu halten, Ihrer Meinung nach? Je ne suis pas sûre qu'on puisse parler d'augmentation, parce que comparer, c'est faire des études comparables avec les mêmes questions dans la durée. Et là, on peut se prononcer sur le pourcentage. Ici, on est sur des données totalement différentes et l'enquête qui a été faite par la Ligue anti-diffamation porte effectivement beaucoup plus sur les stéréotypes et les réactions, et il y a un système qui permet de calculer ça. Mais je dirais, c'est pour ça que je suis très prudente, et pour dire si ça augmente ou pas, mais pour dire que la Suisse est dans un trend. J'allais vous donner, puisqu'on est sur 24%, un exemple tout récent pour voir à peu près quel type de pourcentage on a, pas sur la Suisse, mais qui vient d'ailleurs. Dans un de nos journaux très populaires, c'est un journal roman, il y a 3 ou 4 jours, il y avait un article qui nous informait qu'une petite commune espagnole, dans la région de Burgos, avait dû voter pour changer son nom, puisque le nom préliminaire était, le nom qu'elle avait jusque-là, c'était tueur de juifs. Voilà, elle l'avait changé en, je ne sais plus quel était le nom, mais un nom bien meilleur. Mais il y a quand même eu 13 citoyens sur 52 qui se sont opposés au changement de nom. Si vous faites le calcul, vous êtes à 25%. Donc ça veut dire que quelque part, ces chiffres un peu qui se promènent sont des chiffres qui expriment quelque chose que les gens peuvent ressentir, mais je ne peux même pas dire que sur les 13 citoyens, tous pouvaient être des antisémites, parce qu'il est peut-être aussi possible que des gens étaient tellement attachés à ce nom qu'ils n'en voyaient plus la raison de le changer. Donc c'est pour ça que la nuance est nécessaire. Herr Musikant, diese Zahl. Aber glauben Sie nicht, dass diese ganzen Zahlen ja nur Statistiken sind, die im Grunde genommen irrelevant sind? Wieso? Weil ob es 26 oder 24 oder 23 oder 37, who cares? Was wirklich zählt, und das hat die FRA gemacht, und da waren wir dahinter, der Europäisch-Jüdische Kongress, ist, wie empfinden es die Juden? Das ist ja verheerend rausgekommen. Na, das ist aber das, worüber wir reden sollen. Wissen Sie, ob ich jetzt zu einem österreichischen Minister oder einem Schweizer Bundesrat gehe und sage, es ist jetzt statt 24, 26 und schreie Gewalt und ich muss was tun, das ist akademische Debatte. Reden wir doch darüber, wie die Juden in Europa die Sache sehen und wie sie empfinden. 57% der Juden in Frankreich, Schweden und Ungarn möchten das Land verlassen. Herbert hat das wunderbar berichtet, ich werde das jetzt nicht weitererzählen, Sie können das jederzeit aus dem Internet abrufen. Das ist zum ersten Mal eine von, entschuldigen Sie, Nichtjuden
von Nichtjuden für Nichtjuden für die Europäische Kommission gemachte Umfrage, wie fühlen sich die Juden in Europa? Objektivierbare Daten. Objektivierbare Daten, Riesensample mit den größten Spezialisten gemacht. Und die Resultate, die Sie hier lesen, sind katastrophal. Der Hintergrund ist, dass wir in den jüdischen Organisationen seit Jahren eine Debatte führen mit dem Thema, hat Judentum in Europa eine Zukunft? Also gemäß dieser Umfrage? Und gemäß Zukunft ist die Antwort nein. Das heißt aber nicht, dass es so sein muss. Es ist nur die Frage, jetzt haben wir die Bestandsaufnahme, jetzt haben wir die Fakten und was tun wir jetzt? Là, on va se séparer un peu dans la discussion parce que je crois que, bien sûr, c'est important de comprendre et de savoir comment les Juifs se sentent dans leur propre pays. Mais il faut, comme pour d'autres communautés, on va le dire, on peut prendre d'autres exemples où les gens peuvent se sentir mal sans que pour nécessairement la réalité qui est autour d'eux soit une réalité conforme à ce qu'ils ressentent. Il faut vraiment distinguer les choses parce que dans les questions que vous allez nous poser, c'est de savoir comment on lutte contre l'antisémitisme. Et donc il faut qu'à un moment donné, on puisse vraiment déterminer ce qu'il est, comment il fonctionne et comment on peut le bouger dans le bon sens. Si vous parlez de la façon dont les gens se sentent, un climat peut être un mauvais climat. Mais le climat, il peut être créé par différentes choses. Il peut être créé soit par l'attitude réelle des gens qui sont autour, et donc on peut voir dans certains pays des juifs qui sont maltraités. Quelqu'un l'a dit tout à l'heure et l'a expliqué. C'est des réalités, des gens qui sont attaqués physiquement ou des gens qui subissent des discriminations dans leur quotidien, que ce soit à l'école ou que ce soit ailleurs. Ça, ce sont des réalités avec lesquelles on ne doit pas accepter de vivre. Et puis il y a le climat que l'on peut créer, y compris dans des endroits où, en définitive, les choses ne sont peut-être pas telles qu'elles sont, mais où la peur ou la crainte que cela vienne est quelque chose qui existe aussi. On doit le prendre en compte, mais on ne peut pas le traiter de la même façon, parce que ça veut dire qu'on peut agir, on doit agir dans plusieurs direction, agir pour rassurer les gens ou agir pour pouvoir aussi lutter contre ceux qui ont avec ceux qui ont des préjugés pour faire évoluer ces préjugés et les faire disparaître. Mais moi, je ne me satisferai pas de statistiques qui disent 75% des Juifs ont peur et veulent quitter le pays là où ils vivent. Ça ne va pas m'aider beaucoup comme présidente de la Commission fédérale contre le racisme pour proposer des mesures de prévention. Also die praktischen Maßnahmen, was kann man tun, um das Klima zu ändern, ja, die Befindlichkeit. Aber nicht böse sein. Seien Sie schon. Non, mais je suis avec vous de ce que vous dites, mais le résultat est le même. Der Fakt ist, ja, dass sich mehr als 50% der Juden in Europa heute das Auswandern überlegen. Und das muss Gründe haben. In Antwerpen und in den Vorstädten von Paris ist es, weil es physisch nicht mehr möglich ist, als Jude auf der Straße zu gehen. Wenn Sie in Brüssel in manche Bezirke gehen, dann können Sie keine Kippa mehr tragen. Und in Ungarn haben Sie an jeder Ecke heute ein Horthy-Denkmal und an jeder Ecke immer wieder furchtbare antisemitische Vorfälle. Da werden Juden verprügelt, da werden Juden beschimpft, da wird plötzlich die Horthy-Regierung als große Helden gefeiert. Ich brauche das ja alles hier nicht erzählen. Das heißt, es gibt Länder wie Malmö, zum Beispiel in Schweden, wo 3/4 der Gemeinde Malmö verlassen hat, weil sie den physischen Antisemitismus der Bevölkerung von Malmö nicht mehr ausgehalten haben. Das sind Fakten. Dann gibt es allgemeines sich unwohlfühlen, weil das ja gelesen wird. Die Geschichte in Brüssel und in Toulouse hat bei uns allen furchtbare Emotionen ausgelöst. Es denkt jeder an seine Kinder, an seine Bekannten und an seine Verwandten. Was ist, wenn ich im Museum in Brüssel gerade zu Besuch gewesen wäre? Was wäre, wenn das meine Schule in Wien gewesen wäre oder die Schule in Zürich oder wo auch immer? Das heißt, die Juden haben nun einmal die Tendenz, auf sich zu schauen und sich zu überlegen, was ist gut für die Juden oder was ist schlecht für die Juden. Und das, was sich derzeit in Europa abspielt, ist schlecht für die Juden. Und zwar generell.
Es ist etwas weniger schlecht in den deutschsprachigen Ländern, aber es ist schlecht für die Juden. Und sind Sie mir nicht böse, es ist kein Zufall. Ich habe das gerade mit jemandem besprochen, dass 12.000 Schweizer Juden heute nicht mehr in der Schweiz leben, sondern zum Beispiel in Israel. Das ist nicht einfach passiert, sondern das hat Hintergründe. Nicht nur von der Schweiz und meine Bemerkungen waren nicht nur für die Schweiz begrenzt. Ce que j'aimerais dire là, c'est oui, ce que vous dites là, maintenant je pense qu'on doit faire un pas de plus, c'est de savoir qu'est-ce qu'on fait. Voilà. Aber bevor wir zu diesem Schritt gehen, doch noch eine Nachfrage. Sie haben ganz Europa analysiert, mit verheerenden Resultaten. Haben Sie die Schweiz analysiert? Wir haben ja eben gehört... Die Schweiz gehört nicht zur EU und leider hat das nicht funktioniert. Also mit anderen Worten, wir haben... Aber Sie können Österreich und die Schweiz fast identisch. Ja, es gibt marginale Unterschiede. Aber wenn Sie dann heute Abend hören, dass wir eigentlich sehr gut hier leben, dass wir... Was glauben Sie, wie gut wir in Wien leben? Also das ist in dem Sinne nicht relevant. Nein. Was ist dann relevant? Schauen Sie, wir haben eine FPÖ und Sie haben eine Partei hier, die auch nicht gerade sehr angenehm ist, die auch rechtsextreme Thesen vertritt. Ob die jetzt, ich weiß nicht, was die letzten Prozentsätze der Blocher hatte, aber zwischen einem Strache und einem Blocher ist kein fundamentaler Unterschied. Ja gut, der Blocher, die sind heute pro-israelisch, die Linke ist anti-israelisch. Der Herr Strache auch. Eben auch noch etwas Irritierendes. Naja. Aber ich fühle mich trotzdem nicht wohl, von solchen Leuten umarmt zu werden. Ja? Aber die Befindlichkeit, also wenn wir hier von den Schweizer als Schweiz-Insel der Seligen sprechen, also über die Befindlichkeit der Schweiz gibt es keine objektivierbaren Daten, so wie es jetzt von Europa gemacht worden ist. Das weiß ich nicht. Das ist mehr... Oder objektivierte Daten. Über wie man sich fühlt. Also abgesehen davon, wie die Außenwelt sich fühlt, sondern wie fühlt man sich, wie empfindet man die Dinge, das weiß man so gesehen nicht. À ma connaissance, je n'ai pas de données récentes sur la façon dont on se sent. Ce que je dirais, mais je pense que même si on le savait, ça ne résoudrait pas la question de ce qui existe ou ce qui peut exister ou ce qui ne devrait jamais exister. Et je vais même vous dire encore une chose par rapport au nombre de juifs, puisque vous avez relevé le petit nombre en Suisse. Cette enquête qui d'ailleurs devrait être lue avec beaucoup plus de détails si on voulait s'y intéresser, de la Ligue anti-défamation. Elle montre, c'est pas tellement les chiffres et les pourcents qui sont intéressants, mais elle montre des mouvements qui sont intéressants. La première chose, et on l'a vu dans un vote populaire en Suisse de la même façon récemment, là où il y a peu de juifs, l'antisémitisme est le plus fort. L'antisémitisme est le plus fort, là où il y en a beaucoup, il est le moindre. Oui. Et c'est la même chose avec les réflexes anti-étrangers, on l'a vu de la même façon. Donc ça signifie que la question, elle n'est pas dans le nombre, mais elle est dans les représentations que l'on se fait. Alors si je choisis de ne pas parler seulement de la façon dont les Juifs se sentent, c'est parce que je pense qu'il faut s'intéresser aussi à la racine profonde des raisons pour lesquelles on est dans une situation d'antisémitisme. Et parmi celles-ci, il y a une grande méconnaissance et des idées reçues et des clichés sur les Juifs qui, au fil du temps, n'ont jamais disparu. Et ça, pour moi, c'est un réel problème de savoir comment on le surmonte dans le futur, parce qu'on le voit dans ces enquêtes. Vous répétez des clichés que vous auriez pu écrire pour une bonne partie il y a 200 ans ou il y a 300 ans, et ils sont de nouveau là. Mais qu'est-ce qu'on peut faire? Wir haben vorher von dem Likrat-Programm gehört. Ich war da einige Jahre im Leitungsteam. Und wir haben hunderte von Treffen, also Schülern getroffen, aber eben immer wieder, und das hat in diesem Sinne, wie Sie sagen, man lernt sich kennen, man bekämpft diese Stereotypen, aber letzten Endes ein Tropfen auf den heißen Stein. Was kann man dann tun? Bon, je pense que, moi je crois à la connaissance, à ce qu'on peut apprendre à connaître et un peu comprendre. Et durant ces derniers jours, il y a plusieurs discussions et plusieurs choses qui m'ont frappée et qui me paraissent importantes à dire. La première chose, je rends hommage à celle qui a prononcé ces paroles il y a quelques jours de cela, c'est la vice-présidente de la Fédération. Elle a rappelé une chose qui pour moi est très importante. On ne peut pas se situer uniquement par rapport à l'Holocauste. Et on voit dans la plupart des enquêtes que si vous choisissez de lutter contre l'antisémitisme en rappelant l'Holocauste uniquement, et je ne dis pas qu'on ne doit pas le faire, mais en rappelant l'Holocauste uniquement,
comme raison principale pour ne pas penser ce que les gens pensent, là, vous n'arrivez pas au bout de votre chemin parce que vous passez à quelque chose qui est extrêmement important. Ça veut dire la perte de mémoire lentement qui se produit par rapport à l'Holocauste, mais surtout la chance qui devrait être aussi de valoriser ce qu'est la religion juive, quelles sont ses racines et pourquoi ce sont nos racines aussi, et comment avec sa culture elle apporte quelque chose. Et moi, ça me frappe toujours de voir que cette partie-là est une partie qui a encore un grand champ d'utilisation possible. Et la deuxième discussion que j'avais, elle était dans le train. Là, je rends hommage à mes deux compagnons du train parce qu'ils se sont posé la question depuis un moment par rapport à pourquoi la télévision en définitive ne donne pas l'occasion dans des émissions qui seront un trait avec la religion de bien voir ce que sont, de donner une chance de comprendre ce qu'est le fait religieux et ça doit être le cas pour la religion juive comme ça devrait être le cas pour d'autres religions, mais d'avoir une compréhension culturelle et religieuse des choses et qui fait qu'on n'est plus dans le fantasme de dire un juif c'est quelqu'un qui a de l'argent, mais un juif c'est quelqu'un qui croit à ça, qui a cette culture, qui vient de là et qui la vit de cette façon. C'est deux regards totalement différents. Also zusammengefasst, Aufklärung, Dialog, Musikant, reicht das? Nein. Und ganz ehrlich, with all the respect, ich bin seit 1. September 1970, also 44 Jahren, das, was man in Wien einen Berufsjuden nennt, das heißt in den verschiedensten jüdischen Organisationen tätig. Und ich höre, seit ich auf der Welt bin, wir müssen die nächsten Generationen besser informieren, wir müssen sie erziehen, wir müssen dies, wir müssen das. Wir haben viel in diese Richtung in Europa verbessert. Als ich in die jüdische Gemeinde kam, war der Antisemitismus in Österreich bei 76% und heute in Österreich und heute ist er bei 26%. 76% der Bevölkerung und heute ist er bei 26, 28%. Wir haben sehr viel erreicht. Aber wir haben den rechten Antisemitismus bekämpft, sozusagen den traditionellen Antisemitismus, der von Schönerer, der vom Rechtsextremismus, alle diese vom Narzissmus, aus allen diesen Ecken gekommen ist. Und was erleben wir jetzt? Jetzt erleben wir, dass dieser Antisemitismus in unseren Ländern zurückgeht und ein ganz anderer, neuer Antisemitismus massiv ansteigt. Das heißt, wir müssen uns damit abfinden, dass die Erziehung hilft, aber dass sie letztendlich nur die Prozentsätze verändert oder meinetwegen sogar senkt. Wenn wir heute zu den Moslems gehen und ihnen erklären, dass wir keine Hörner haben und sie nicht alle umbringen wollen, dann haben wir ein Aha-Erlebnis bei ihnen und dann erleben wir, dass sie sagen, na, ihr seid ja auch normale Menschen, warum reden wir nicht mehr miteinander? Da haben sie recht, wir müssen informieren, wir müssen hinausgehen, wir müssen uns öffnen, alles schön und gut. Am Ende des Tages hat der Overall-Antisemitismus in Europa Ausmaße erreicht heute, wo die Juden sagen, es reicht uns, wir können so nicht mehr weiter. Und dann muss man sich überlegen, was läuft schief. Und ich denke, ich bin dabei, Phänomene zu sehen, wo man aus europäischer Sicht etwas tun kann, was über diese, nämlich Ausbildung, Bildung, Information hinausgeht. Das wäre zum Beispiel auf der Gesetzesebene. Ich habe vor 15 Jahren mit Frattini, dem damaligen EU-Kommissar, darüber geredet, eine einheitliche europäische Norm für Gesetze, die die Leugnung des Holocausts und für Hass und Hate Speech und Ähnliches zu schaffen. Das ist damals gescheitert, weil eine Reihe von Ländern gesagt haben, die Meinungsfreiheit hat mehr Gewicht. Wo das hinführt, sehen wir. Der Herr Merat in Toulouse ist ein Produkt dieser Hass-Tiraden im Internet, im Fernsehen und so weiter. Das heißt, wir brauchen in Europa Normen, die alles, was mit Hass und mit Aufruf zu Gewalt und Aufruf zu Antisemitismus unter Strafe stellt. So leid es mir tut, solange Juden in Europa umkommen, weil es keine entsprechende Handhabe gibt, muss etwas auf legistischer
Basis geschehen. Aber ein Bundesgericht in der Schweiz ein Hitlergruß schützt. Und die Behörden müssen entsprechend auch instruiert werden, diese Gesetze umzusetzen. Wir haben zum Beispiel in Österreich mittlerweile das strengste Gesetz, was das betrifft. Es wird nicht genug umgesetzt, aber es wird besser. Entschuldigung, das ist eine Maßnahme. Die Maßnahme der Erziehung, die Maßnahme der Information, die Maßnahme des Informationsaustausches das ist mehr, was ich gesagt habe. Nein, was immer sie gesagt hat, unterschreibe ich, das müssen wir auch machen. Und dann gibt es eine dritte Position, zu der komme ich dann später, die noch ein ganz anderes Thema betrifft, nämlich BDS und das Anti-Israelische. Da sind wir Juden gefragt, zu verstehen, dass das ein Krieg ist, den wir in Europa führen. Und diesen Krieg müssen wir auch führen und wir müssen ihn gewinnen. Aber dazu später. Moi, j'aime les débats et j'aimerais juste dire quelque chose. Je ne suis pas quelqu'un de naïf et je ne représente pas non plus une commission de gens naïfs. Je pense que je n'ai pas parlé simplement que de formation et d'information. C'est quelque chose de plus profond qui est en jeu et qui est important. Je suis, comme vous, convaincue qu'il faut des normes légales, qu'on peut débattre de la norme suisse pour savoir si on doit la renforcer. C'est un thème qui est maintenant sur la table suite à la discussion. C'est clair que nous devrons, devant le Parlement, nous battre de nouveau pour rappeler quelle est l'importance d'une norme pénale qui ne touche pas seulement, et là je vais ajouter quelque chose, la norme pénale en Suisse ne concerne pas seulement l'antisémitisme. Et c'est probablement très important aussi de le montrer, parce qu'une des réactions que l'on a souvent, c'est d'entendre des gens qui disent « Pourquoi est-ce que les Juifs disposent d'une norme et les autres n'en ont pas ?» Et il y a une incompréhension par rapport à ce que signifie une norme antiraciste. Et ça fait partie, je dirais, dans une société, d'arriver à faire comprendre qu'on ne fait pas des lois spéciales pour les Absolument. Juifs. Parce que si un jour on le fait en termes positifs, le lendemain d'autres le créent en termes négatifs, et on le sait pour l'avoir, Dieu sait, connu. Mais ça, c'est important. Mais je vais dire une deuxième chose. Quelle que soit la norme pénale que vous avez, dans tous les domaines du droit, mais dans celui-là en particulier. La difficulté en termes de racisme et d'antisémitisme, c'est qu'il se passe des choses qui ne sont pas toujours punissables pénalement, quelle que soit la norme que vous avez. C'est vrai notamment en Suisse parce que c'est les faits publics qui sont punis, mais c'est vrai de toute façon parce que vous n'arriverez jamais à faire en sorte que vous couvriez sur le champ pénal toute chose, ou si vous le faites, vous tombez alors dans un système juridique qui devient un système qui peut être extrêmement dangereux aussi par rapport à la liberté des uns et des autres, et je le dis au-delà du fait de lutter contre l'antisémitisme. Ça veut dire que quand vous êtes des gens qui travaillent dans la prévention, que ce soit les communautés, que ce soit la commission, on doit intégrer dans notre lutte des choses qui se passent hors du champ légal, qui ne sont pas punissables légalement ou qui le sont qu'à la limite, mais qui sont en soi déjà intolérables. Gesellschaftliche Normen. Genau. Aber auch das Internet zum Beispiel, Das ist genau das Beispiel mit Internet. Wo wir bisher machtlos sind, nicht? Wir sind leider schon sehr weit fortgeschritten, damit der Eröffnungsabend dann auch noch fortgesetzt werden kann. Ich finde die Debatte sehr, sehr spannend und sehr anregend. Und wir sehen auch, wie viel es eigentlich noch zu sagen gäbe. Vielleicht von Ihnen beiden ein Schlusswort, um den Delegierten und den Gästen mit auf den Weg zu geben. Gewissermaßen ein kurzes Fazit. Sie zuerst vielleicht, ja. Ich würde alle Freunde in der Schweiz bitten, diese Idee der Insel der Seligen zu vergessen. Sie sind in keiner Insel der Seligen und wir sind es nicht in Österreich und wir sind es auch nicht in Deutschland. Es geht uns momentan etwas besser, aber der Antisemitismus ist etwas, was uns nicht verschont und es ist nur eine Frage der Zeit, bis Gott behüte, sowas wie in Brüssel oder in Toulouse irgendwo passiert, wo jemand von uns lebt oder es leider mitbekommen wird. Wir wollen es nicht hoffen. Wir wollen es nicht hoffen und wir wollen beten, dass es nicht passiert. Aber bitte, bitte
vergiss diesen Ausdruck der Insel der Seligen. Wir sind es nicht. In einem Zeitalter der Globalisierung und der freien Grenzen und Schengen und was alles dazugehört, ich weiß schon, dass die Schweiz sich ganz gerne wieder abkapselt, aber das Ding funktioniert ja nicht. Im Ende sind wir alle in diesem unseren Europa. Und ich wollte ein zweites Thema aufgreifen, das mir unter den Fingernägeln brennt, und das ist dieser neue Typus des Antisemitismus, der mit dem Versuch zusammenhängt, gut, also wir sind nicht gegen die Juden, wir sind gegen den Staat Israel. Ich bin mir dessen bewusst, dass die Grenzen hier zwischen erlaubter Kritik und antisemitischer Kritik schwimmend sind und oft bekommt man Schwierigkeiten, weil man das nicht so präzise definieren kann. Aber ich glaube, dass der alte rechtsextreme Antisemitismus ein bisschen mit der Wirtschaftskrise, ein bisschen mit Protestwählern, ein bisschen mit all dem zusammenhängt und sich von alleine irgendwann totläuft, weil sogar wenn die Parteien wie FPÖ in Wien und Marine Le Pen in Frankreich den Antisemitismus versuchen, zumindest pro forma in ihren Parteien auszumerzen, dann zeigt das, dass der Antisemitismus heute politisch einfach verpönt ist. Aber wir haben eine neue Gefahr. Aber wir haben eine neue Gefahr, und das ist der linke Versuch, vor allem Israel zu zerstören, Israel zu delegitimieren und Israel zu schädigen. Und da muss ich Ihnen sagen, das ist etwas, wo wir weder mit Normen noch mit Gesetzen noch mit Antisemitismus weiterkommen. Das ist ein Thema, wo die Juden in Europa aufgefordert sind, zu verstehen, dass hier ein neuer Krieg auf uns zukommt und dass dieser Krieg mit aller Vehemenz geführt wird. Und unterschätzen wir das nicht. Und diesen Krieg sollten wir führen und gewinnen. Heißt, wir müssen das aufnehmen, wir müssen uns überlegen, wie führt man diesen Krieg, und man muss diesen Krieg mit denselben Mitteln zurückführen, um zu versuchen, dieses ganze BDS und alles, was da dahinter steckt, zurückzudrängen. Und ich glaube, dass so wie wir es geschafft haben, entschuldigen Sie, wenn ich länger bin, aber es ist wirklich mir wichtig, das zu sagen. Wir haben in Österreich 1970 fast keine Gemeinde mehr gehabt. Wir waren vor dem Verschwinden. 50% der jüdischen Gemeinden Europas werden in den nächsten 30 Jahren verschwinden. Es wird Juden geben, aber es wird keine Gemeinden mehr geben. Einer der Gründe, nicht der einzige, aber einer der Gründe ist der Antisemitismus. Wenn man in Biel, in Zürich, in Genf, wo auch immer, will, dass es weiter jüdische Gemeinden gibt, dann muss man sich überlegen, warum ist dieses Phänomen? Warum verschwinden jetzt jüdische Gemeinden? Warum wird Basel immer kleiner? Um ein Beispiel zu nennen. Was steckt dahinter? Und dann muss man sich hinsetzen und muss sich überlegen, was kann man dagegen tun? Und dann muss man den Kampf aufnehmen und ihn führen. Sonst wird es die Hälfte der jüdischen Gemeinden in 30 Jahren geben in Europa. Also ein flammendes Plädoyer, gewissermaßen das Schlusswort. Mon premier mot sera pour le président de la communauté de Vienne, parce qu'il nous a montré tout à l'heure exactement le contraire. Il nous a montré comment dans l'histoire on peut diminuer, mais comment on peut aussi augmenter. Et toutes les paroles qu'il nous a adressées étaient pour moi aussi un modèle, parce qu'il a parlé de ce qu'est une communauté, de ce que sont les gens, de ce qu'ils vivent et de ce qu'ils portent avec eux. Et je pense que mon thème, je suis une combattante en politique. Mais je ne conduis pas des guerres. Et je ne voudrais pas conduire une guerre dans cette discussion parce que je ne pense pas que la guerre soit véritablement là où vous l'avez placée. Le BDS est une guerre. Il y a, pour moi, s'il y a un combat à mener, c'est vraiment, le premier combat, c'est d'être en Suisse, puisqu'on parlait de la Suisse maintenant. D'être en Suisse et juif et citoyen. Et de montrer en quoi, lorsqu'on est juif et citoyen en Suisse, on représente non seulement par rapport à ses racines, mais par rapport à ce qu'on apporte quelque chose d'essentiel. Parce que pour moi, lutter contre le racisme et l'antisémitisme, c'est aussi montrer qu'à chaque fois qu'on s'attaque à quelqu'un, on s'attaque quelque part aussi à soi-même, à ce qu'on est et à l'endroit qu'on prétend défendre. Et ça, pour moi, c'est extraordinaire. Das war ein Zeichen. C'est le signe que je dois m'arrêter, à mon avis. Mais mon message, il est simplement un peu plus positif, même si on est dans un environnement extrêmement difficile, que je ne nie absolument pas.
Mais je ne crois pas que le terrain de la guerre soit celui d'Israël, combien même je pense qu'Israël mérite d'être défendu, mérite aussi d'être soutenu, et combien même je ne partage pas nécessairement toutes les positions du gouvernement israélien, je pense qu'il mérite le respect comme pays. Et donc ça n'a rien à voir avec notre discussion, mais la discussion c'est comment être citoyen et juif, et ça on peut le vivre au quotidien et le démontrer au quotidien. Ich danke Ihnen herzlich für die anregende Diskussion. Wir sind uns einig darin, dass die Situation außergewöhnlich ist, Antworten verschieden, und ich gebe weiter an Herrn Kreutner. Danke Ihnen, liebe Frau Brunschwig-Graf, lieber Herr Musikant, lieber Erlanger. Ganz herzlichen Dank für dieses interessante Gespräch. An den Gesichtern hier im Saal erkenne ich, es war ziemlich ruhig, dass Ihre Voten mehr als nur Interesse geweckt haben. Und ich bin mir ganz sicher, dass wir die Diskussion später am Abend noch in unserem Kreise weiterführen werden. Ich fand diese Diskussion besonders bereichernd und vor allem war sie aus meiner Sicht sehr, sehr differenziert. Und ich denke, gerade das ist im Diskurs über Antisemitismus auch so ungemein wichtig. In diesem Zusammenhang wird mir auch Ihr Votum, Herr Musikant, besonders bleiben. Sie sagten eben, und Sie betonten es am Schluss gleich nochmal, die Schweiz sei keine Insel der Seligkeit, sondern man müsse eben das im Kontext sehen und auch die anderen deutschsprachigen Länder damit hineinsehen. Und ich glaube, diese Kontexterweiterung, diese Horizonterweiterung scheint mir da auch sehr zentral. Sie haben uns auch daran erinnert, dass wir den Blick auch auf unser Empfinden, auf uns Juden richten sollten. Sie, Frau Brunschwig-Graf, haben uns dann erklärt, dass man eben diese Gefühle auch vielleicht der objektiven Bewertung auch noch mit der in Beziehung setzen sollte. Auch das alles aus meiner Sicht sehr wichtige Aspekte. Und ich denke, Sie plädierten auch beide am Schluss dafür, dass man, auch wenn es immer Gemeinsamkeiten gibt des Antisemitismus in den verschiedenen Ländern, dass doch auch jedes Land wieder gesondert betrachtet werden muss und vor allem auch die Schweiz in diesem Sinne wahrscheinlich auch anders betrachtet werden sollte. Und was mir besonders auch geblieben ist, Sie sagten einen kurzen Satz, Sie sagten, die Bildung, das ist wichtig. Und genau da, denke ich, kann wahrscheinlich auch der SIG, können wir ansetzen. Und ich bin mir sicher, dass wir der SIG aus dieser Diskussion unsere Erkenntnisse ziehen werden. Und eins scheint mir auch ganz klar, der Antisemitismus in Europa bleibt eine Herausforderung, auch besonders für uns hier in der Schweiz. Und erlauben Sie mir noch als Dank, Ihnen noch ein kleines Geschenk zu überreichen. Herzlichen Dank. Gerne. Dankeschön. Merci beaucoup.